Der, was gedacht hat, dass wir euch richtig verarschen, schreibt es jetzt in die Kommentare, genau jetzt. Und hier ist das Jäckli am Boden, was da tiefer steht. Aber das lässt uns nicht ablenken. Genau. Wir sind perfekt. Ja, heute ist der 2. April und Was ist gestern wir lösen gewesen? Auf. Ja, Das ist der 1. April gewesen. Es war nur ein Witz gewesen. Wer jetzt denkt, wir würden nie aufhören, wir sind so lieb. Das ist jetzt mit ins Gesicht gelegt. Ich hab's gewusst, ich sage es. Nein, also das ist. Sag das Wort nicht mehr. Das kann man nicht, wir sind Rohdateien werden hochgeladen. Eine Rohdatei. Nein, Fische. es ist sicher nicht, dass wir aufhören, wir werden es immer wieder machen, aber wir wollen es machen, nur einfach gute Videos aufladen und eben die zwei Kanäle sind eher für so Let's Plays und so ein bisschen eben so blöde Videos und die Fizes ist wirklich unseres, wo wir uns verkörpern und richtig geile Videos machen. Genau, und da, wenn wir eben richtig gute Videos machen und um gute Videos machen, können wir so, wie wir jetzt Zeit haben und begabt sind, so können wir nicht jeden Tag ein Video hochladen oder auch alle 2 Wochen wird es schwierig. Darum kommt halt einfach irgendwie eins im Monat. Ja. Oder so, Aber eben die anderen Kanäle, Genau. da können wir sicher etwas, aber. Ja, auf Gielen haben wir uns vorgenommen, jetzt einfach viel mehr Videos aufzuladen. Geht dort mal schauen. Aber wir können von Fuß runter. Komm schon. Ich raste aus, ich schwöre. Okay, geh weg. Linken alle Kanäle ganz sicher in Alle Kanäle. die Beschreibung. Mama! Ah, aber der war schön gewesen. Da tue ich so in Slow-Mo. Sogar Mr. Fuß. Mr. Es ist irgendwo in der Beschreibung so Mr. Fuß und der Link so. LP, Mr. Fuß. Irgendwo. LP. Irgendwo zu einer wir sind Fußfetisch. im Ja. Okay. Oh, ich würde sagen, wow, raus, gehen spielen. Endcard, wo ist die Endcard? Die Endcard, Endcard, also. Also warte jetzt nochmal. Achtung, fertig, jetzt ist die Zeit vorbei. Go! Wenn euch das Video gefallen hat, gebt doch einen Daumen nach oben! Und die abonnieren, wenn ihr keine Videos mehr wollt verpassen. Und hier unten sind unsere Kanäle. Bei mir ist Gielo und bei ihm ist Gaming. Genau. Und hier hat es jetzt zwei Videos, hier irgendwo. Das 1. April-Video, ganz klar. Ja, geh mal schauen. Prank, das ist Und wirklich nachher, welches noch? Ja, das letzte. 10 Arten von einem älteren Teil. Ja, genau. 10 ein Arten, wie der schlechtes Vater Ding. mich kann verschlagen, grundsätzlich. Ja. Also ich würde sagen, ich gehe ein bisschen raus spielen. Ich habe mich jetzt selber ausgenockt mit dem Feuerwehrhelm.